Jeder Tag mit dir ist ein Happy Day Ich sagte, jeder Tag mit dir ist ein Happy Day Ich hoffe, du führst es genauso Ich bin so richtig glücklich, ich bin so richtig froh Dich zu kennen, kennen, bei Namen zu nennen Und du weißt, dass jeder Tag mit dir ist ein Geschenk Denn du bist wie der Himmel, wie die Sonne, wie der Mond Ich schenk dir ein Croissant, oh ja Doch drübelst, like the party, yo, oh no Die Party steigt hier, mit dir an meiner Seite Bis morgen zum vier, die Chile nur bleiben happy Als wäre das garantiert Leute, ich hab Gegner gefunden Was ist das? So schnell? No Leute, wir haben jetzt eine Aufstellung Von unserem Assistent-Co Fünf-Sterne-Koch-Trainer Altin Topovic Leute, wir haben gerade Zwangsabstieg gehabt In Liga 2 und jetzt müssen wir nochmal zusehen Das Team-Info überarbeitet Der 2-Sinbar Der 2-Sinbar Ich hab Angst ab Angst ab Ich hab Angst ab Angst ab Jeder Tag ist ein Scheiße geworden Ich hab ich einzigartig Einzigartig Ich hab ich natürlich auch Und wir bauen als Team gute Sachen Und wir bauen auch als Team scheiße Und jetzt sollte Position halten ZFM's, ZDM's Ihr seid unter Beobachtung Leute Altin Topovic beobachtet euch Und wenn er sieht Weil ich muss hier auch oft auf den Chat achten Und ich find das echt auch blöd, dass das manche ausnutzen Ich achte auf den Chat und dann laufen manche nach vorn Und wenn ich ausnutzen bin ich immer hier auf den Chat gucken muss Wir müssen wirklich als eine Einheit Das Problem war, wir sind keine Einheit Und das muss jetzt wieder kommen ZFM, ZDM's In die Defensive Ja Kasimovic Kasimovic meint es gut für Danny Hey Kasimovic meint es gut für Danny Kasimovic Kasimovic hat so ein gutes Herz Leute Schaut euch was mal an Leute, er hat so ein gutes Herz Kasimovic, Kontrollerherz für dich Du hast es gut gemeint Du hast es gut gemeint für Danny Aber hättest du den geschossen Hättest du den geschossen, wäre jetzt ein Zug geführt Was soll ich sagen Es nervt dein Gefühl Es dauert nicht mehr lang Er hat rausgespielt Er hat ein bester Mann vor dem Auf jeden Fall Leute, er ist nicht nur so bester Mann Er ist jetzt auch so als so Herzensmensch Das Zeug von Ehrenbeikreisen Ganz genau Ehrenmann Leute Oh Peppi Leute Mit dem Kopf geklärt Sehr stark Peppi Aber Sturm perfekt vorne Ja, das finde ich auch Hä, was ist auf dem Spielfeld? Was ist das schwarze auf dem Spielfeld, Leute? Seht ihr das? Eckballtor Ey, guckt euch das mal Eckballtor An Jeder Tag ist einzigartig Ja, Peppi Ich sag es Es ist irgendwie Der Wurm ist drinnen, Leute Aber der ist irgendwie so komisch drinnen, oder? Der Wurm Jeder Tag ist einzigartig Das ist ganz komisch drinnen Ist Frau, was ist los mit dir? Mein, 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 ey Irgendwas stimmt mit TZV nicht, Leute Was ist denn los mit dem? Schaut euch das Band Das war doch nicht so TZV, geht's dir nicht gut? Hast du heute nicht gut geschlafen? Ah, da ist er Da ist er Ich sag mal, Leute TZV braucht das TZV braucht das Er ist so einer Das ist so einer Der will angeschrieben werden Versteht ihr? Er muss angeschrieben werden Das ist genau so, Leute Wenn man zum Beispiel Irgendwie Sei ich ein Fußballspiel guckt, oder so, oder? Man guckt ein Fußballspiel Sagen wir mal Deutschland gegen Türkei, oder so, oder? Weltmeisterschaft Finale Ja, und wenn man nicht in Stahlien kann Dann will man sich das nicht zu Hause angucken Sagen wir mal, was weiß ich Irgendwo Irgendwo raus Irgendwo auf Im Café, oder so, oder? Und warum? Ich sag euch, warum Sie ist vorgegangen, ins Café Weil er nicht in Stahlien Es gerade nicht gehen kann Weil er ausverkauft ist Weil er angeschrieben werden will Er will angeschrieben werden Von anderen Und dann kommt der ersten Pfad Das ist TSV, Leute Aber schon immer so Oh, Achtung, Danny Das gibt eine rote Danny, bitte vorsichtig Bitte, bitte, Danny Du musst nicht vorsichtig sein Weil wenn du eine rote Karte kriegst Das ist dann Malwini ist weg Hallo, Karten Tor, Leute Gobe vor zu, Leute Gobe vor zu Ich seh's Gobe vor zu Gobe vor zu Pidizli Midizli Midizli Ey, ey, Leute Jetzt wird auch noch gefault Jeder muss einmal bei Ecke Was muss er? Pappi, gut Was ist denn, Danny? Was ist denn, der mich dort Allacht Schreibe hier Schreibe dort Führe sogar Twitter Mit der Extra Run Facebook Vor Mach die Blazy an Schmeiß die FIFA rein Erste Spiel, was soll ich sagen Es nervt ganz zu viel Es dauert nicht mehr lang Und der Kontroll auf die Gitte Bude Das war Huchsehude Du wach meine Bude PV, das war Vorteil So, wer ist hier nur Die Sonne Schein ins Gesicht So, wer ist hier Freistoß-Spezialis Das wunderbare Sonnenlicht Mach die rechte Paisy aus Das mein Handy zuhause Und geh einfach raus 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 Jetzt bist du im Torabschluss Nicht den Ball verliehen Sehr gut, Skywader Stark gemacht Raus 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 Ey Leute, das ist gar nicht wahnsinn Was für Tode wir kassieren ür Raus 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 Guckt euch das an, macht mal eine Clip Leute, das kann doch nicht wahr sein, der Keeper fliegt wie Superman. Mach mal Clip. Ey der Keeper fliegt, das ist doch Superman Art Leute, was ist das denn hier? Und go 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 go, bevor zu. Schade. So dumm, du sagst es Lukas, so ein dummes Porn, ne? Das können auch nur wir kassieren, hier bei Paper Home, zack zack. E-box. Und wieder zurück. Oh Peppy Leute, was für ne Maschine. Peppy so Maschinen, Alter. Stark Peppy, sehr gut gemacht. Der Keeper hält alles. Der Keeper hält alles Leute. Achtung mal auf die Defensive bitte. F.M. F.M. bitte zurück. Gutes Pressing Leute, gut Pressing. Aber Pressing nicht vergessen, müssen wir noch weitermachen, ne? Und versuch mal vor der Halbzeit irgendwie ein Show zu machen. Aber nicht zu offensiv Leute. Die Stürmer müssen jetzt irgendwie Gas geben. und voll Dir samh. Was ist los hier, mit Tagesung? Ja, ich hab hier embaixo. Wo ist denn Gesch,� Pieri her? Da ist was was jetzt auf dich. aquell kind, geh die jetzt mal aus," denn es wird Zeit, da ist es violent, ey Shiri, Shiri. Hallo, hallo! Schau's dir an, schau's dir an Oh, ah Ich weiß nicht, du machst nichts Was? Was? Meinst du Keeper, ne? Ja, so meinst du das? Ja, ja, das ist ein Pro, aber den hat er als Mod da drin gelassen Dann als Keeper genutzt So machen die das Komm Schon sind gut, ne? Schon sind gut, aber echter Abschluss Abschluss will nicht Ich sag euch Leute, wenn er der erste Ball da reingeht von Danny, ne? Sag ihr mal, man muss schon E-Spot sein, ne? Aber Lukas macht zur Zeit ungeschreckt, aber wir gucken uns das weiter an Es ist auf jeden Fall, äh, viel heftiger Mit FIFA 22 So kommt man Ja gut, Danny Ah, Danny, du machst alles richtig Nur der passt mit der Sendung Ein Lukas, wir haben gerade über dich gesprochen Wir haben gerade über dich gesprochen Auch das Leben ist kein Spiel Siehst, der Phyllis Phyllis Ist back Leute, da ist er Er will angeschrieben werden Leute Er will angeschrieben werden Gibt ihr das Leute Das man ihn packt und schreit so Jaaaa So will er das Leute Anders kann er nicht Aber er war noch nie so richtig weg Aber er ist kein Spiel Doch nicht viel zu viel Komm schon genieß den sunshine Spaß haben nach dem Mond für dich sein Und jetzt go Und jetzt go Also go G Ach, Alter Topoowich, du siehst das besser, ne wieder nach hinten du bist unter beobachtung das kann auch ganz schnell zu ende gehen jetzt schnelle pässe das war das abspielen wieder nach hinten wenn wir den ball gleich verlieren ist wieder alles auf alles nach hinten das liegt er darin dass das paris zentral besser aufgeben es soll nicht sein das ist so unglaublich es sei auch so gut aus locker füllen müssen dann ist das passiert nicht den ball verlieren Das Leben ist kein Spiel So oft nicht viel Da ist der Mofi Ja, das ist Liga 10 Oh, geht noch Liga 2 geht noch Guck mal, ich gewinne den Ball, Leute Ich gewinne den Ball Der kommt wieder zurück zum Gegner, Leute Das ist so schlimm Es ist so schlimm Der Ball verspringt zu dem Gegner Das kann doch nicht wahr sein Was mache ich denn Ich mache doch nichts Ich gewinne den Ball nur Ich gewinne den Ball Aber der verspringt zum Gegner Das ist so krass Mann, Mann, Mann Kommt, Leute Grobe vorzugleich Broter Pass Sein Bilder Wenn wir gewinnen wollen Das müssen wir jetzt ein bisschen dauern Er wurde jetzt mal Genau so Genau so Durchspielen mit dem Mehr Jungs Ah, Mehrprozent, Gitter Ich mache ein Vielpass und früh stehen wir am Arsch Oh, Peppy ist aber da, Leute Peppy ist da Rettet Sehr gut Mehr Jungs, komm Wo sind die Pässe, Mehrjungs? Wir sind zu offensiv Abseits, hallo Ach, was Oh, ich kann so much Oh, Peppy Peppy hat das gesehen Sehr gut, Lukas Leute, kommt 88. Minute Elfmeter Bleibler, du weißt, was ich dir beigebracht habe Ich gucke nicht, Leute Das mache ich No-Look-Elfmeter Jeder Tag ist einzigartig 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 Einzig Komm schon Genieß den Sunshine Spaß haben Nach dem Mond Vollig sein Jeder Tag ist Ja, ich weiß Es ist nicht immer leicht Let's go No-Look-Elfmeter Von Skybläder Genau so habe ich das beigebracht Heute, jetzt Defensiv-Power, ne? Defensiv-Power, hallo, wo seid ihr? Defensiv-Power, Leute Jeder deckt jeden Jeder deckt jeden, Leute Nein, nicht den Dampf Ich bin so happy Ich bin so happy Jeder Tag mit dir So unlawa, so unfassbar Ich bin so happy Ich bin so happy Bin du Sehne bin Wünschung mit dir Oh, oh, grüß mir Ich bin so happy